Jedes Mal am 1. April, das April, April. Man langt ja schon, ich wird schon von jedem anderen Tag verarscht. Ich will noch irgendwie das April, April hören von irgendwo von links. Das Blödste, was kann passieren, ist dann, wenn wirklich jemand zu dir kommt und wirklich ein Problem hat. Sorry, Bro, ich habe wirklich ein Problem, hey, mein Leben und so. Hey, ich weiß auch nicht, was ich soll anfangen mit mir selber. April, April, geiles Siech. Hey, nein, Bro, ich meine es im Fall voll ernst. Ich schwöre auf alles. Geiles Siech, ich schwöre, ich bin schon heute verarscht worden von zwei, aber du kriegst mich nicht. Vor allem auch in der Schule früher. Ich so vor allem 4. bis 6. Klasse, April, April ist der beste Tag gewesen. Du hast jeden müssen verarschen, du bist zu jeder grossen Person gesagt: Hey, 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 wissen Sie was? Ich habe meine Hausaufgaben nicht gemacht. April, April. Ja, okay, vielleicht habe ich sie wirklich nicht gemacht. Der Beste, den ich heute kassiert habe, war: Hey Bro, Max, ich habe dir etwas hure Wichtiges geschrieben auf WhatsApp. Hast du nichts bekommen? Ich so: Nein, Bro, was ist los? Was passiert? April, April, ich habe dir nichts geschrieben. Mal ein Kommentar, ob ihr auch verarscht worden seid oder ob ihr jemanden verarscht habt und wie. Oh, zum Glück ist der Tag langsam vorbei. Ich kann es nicht mehr hören. April, April. Ich schreibe nicht, ich bin der Einzige, der drunter kommt unter diesen Witz. Bitte, bitte. Ich kann nicht mehr, ich kann wirklich nicht mehr.